Das Wirtschaftszelt der Messe verwandelte sich gestern in die größte Disco des Landes. Der ORF Vorarlberg feierte mit Musikgrößen. Die Hits von einst begeistern noch heute. Bonnie M. Samantha Fox. Und Limal. Alles, was zum Magic Sound der letzten Jahrzehnte dazugehört, ist bei der großen Megadisco des ORF Vorarlberg mit dabei. Und 3000 Fans können es kaum fassen, dass ihre Musikstars... Es ist der Soundtrack ihres Lebens. Ihr erster Kuss, ihr erster Urlaub, die erste Liebe bis hin zum Hochzeitstanz. Wenn die Bühne bebt und das Partyzelt gerockt wird, dann feiert der ORF Vorarlberg die Partynacht. Ein gewalttes Musikerlebnis mit Stars, das es so wohl nicht mehr so schnell geben wird. Untertitelung des ZDF für funk, 2017